Ich hasse diese Paparazzi. Fotografieren mich in den unmöglichsten Situationen. Aber jetzt hat einer von ihnen ein Foto zu viel geschossen. Von einem korpulenten Freund und seiner Frau. Stellen Sie ihn kalt, Scorpio! Ja gut, den hat er beim Kacken fotografiert. Der Paparazzo. Der Paparazzi. Aber mit der Kiste renn ich mich. Er will abhauen! Schnappen Sie ihn sich! Ja, haut ab, den haben wir gleich. Oh, Scheiße. Die Kiste ist ein bisschen überpowered. Oh Gott, shit. Oh, der fuhr wie ein Blöder. Wart mal, auf der Geraden, da krieg ich ihn. Komm, wir verbredeln. Paparazzo, oh. Runter von der Straße, ihr Spinner! Der Paparazzo. Der springt wie ein Goaßbuck. Wir schießen durch. Dürfen Sie ganz gut mit der noch jemand. Der nächste Machini, Scheiße. Hab ich grad die Luxuskarossen. Oh Gott. Eine Katastrophe, gell, mit den Kisten. Ich hab einen Roller. Gut, und jetzt werfen Sie die Fotos bitte in unseren Top-Secret-Mülleimer. Was sagt er denn? Hat er sich da gerettet, oder was? Er ist genauso blöd gefahren wie ich, ey. Ja, da schau her. Einen Unfall gebaut. Ja, was denn? Sie oder wir? Kevin, warte mal. Der fix. Übergabepunkt. Ja, mit dem Roller komm ich bestimmt davon. Wie schnell die Fahrzeuge so rennen. Damit bringen sie bestimmt um. Komm, Moped her. Ja, das ist ja der Herr Meier. Hey, warte mal, wo wir da? Hey, fix, in der Ruhe. Ah, was haben Sie der Welt doch für einen Gefallen getan? So, geh, du Mann gefallen. Gib mir Aufbau. Alter, schlag mich doch. Mein PDA möcht ich wieder. Die nächste Agenturmission dauert e bissel. Nicht zu verzollen. Und der Jäger am Flughafen. Doch, du so. 6 Kilometer, beträchtlich. Wobei, geht wieder. Warum so mit? Wie geht das? Ja, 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 ja. Alle Einheiten, vorrücken! Und der zündet wieder Ärger auf. Heiliger. Alarm, okay, warum? Scheiße. Das hängt und zuckert. Ein Taxi? Bissel komisch. Wart einmal. Maul, geh zu Fuß. Ja, mit dem Sakura-Taxi. Bring mich um. Aber die 5 Kilometer könnten dauern. So, wieder links herum. Mit die Reifen pfeffern. Eine Maut haben wir nicht, oder? Haben wir nicht und brauchen wir nicht. Ey, fix. Diese Deppen. Alter, da liegt er. 40 gefahrene Kilometer. Komm mit, die Domi. Komm, Trinkpause. Oh je, oh je. Könnte ich nur bloß meine Familie beschützen. Wer beschützt wen? Großartige Arbeit, Rico. Du hast dir einen fetten Bonus verdient. Was du machst, lockt die Strippenzieher hinter den Gruppen garantiert aus ihrem Versteck. Ich wünschte nur, wir wüssten, wen dieses Inselchen noch interessiert, nachdem Baby Panay abgesägt wurde. Shelton, halt die Schnauze. Was in Kürze der Fall sein dürfte. Also, Hossa, weiter so. Der gefällt mir besser. Ein Iseko Tasker, jawohl. Wir fahren einen LKW. Chines, geh weg da. Bayer an Bord. Bringt jede Menge Mord. Scheiße. War das ein Bulle? Wahrscheinlich. Wir haben Feindaktivität in diesem Sektor. Alle Einheiten, vorrücken! Sehr fix. Hier kommt die Kavallerie! Doch, bleibt sie mir vor die Lastwagenfahrer. Kavallerie kommt! Beschuss auf beiden Seiten. Und die ganze Qualte. Gleich brennt's. wieder. Ui. Sie kommt wie gerufen. Und Vollgas über den Highway. Is ein Haus, was noch weiter, oder was? 4 Kilometer? Alle Einheiten. Noch nicht weiter. Gefahr im Verzug. Melden Sie sich umgehend in der Gefahrenzone. Voller Leidenschaft is er auf der Straße gelegen. Warum schon wieder die Panik? Was geht, oder? Mittendrin bricht die Panik aus. Ja, jetzt aber. Mit Caramba und Carajo ins Gerät rein. Also das nächste Mal flieg ich wieder. Alarm, warum? Wir haben Kampfhandlungen in diesem Sektor. Ohne Verzögerung. Sofort eingreifen. Ich glaub, die mögen keine Bayern. Aber Ziel voraus. 1,2 Kilometer, gleich haben wir's. Was war denn das? Warte mal. Da bremst. War das ein Koffer? Was das ist? Ein Drogenkoffer. Mitten auf der Brück. Komischer Plan. Du, gib mein Moped. Die Kiste, die Sie gefunden haben, Scorpio, sie ist eine aus einem kürzlich abgeschossenen Transportflugzeug. Und jetzt sind die Kisten über ganz Panau verstreut. Können Sie sie für uns suchen? Nein, kann ich nicht. In jedem Dreck such ich nicht. Gerade am Flughafen. Pass auf, der Scorpio ist gelandet. Wo ist die Kiste ums Nord gestellt? Das ist ein Porsche, das ist schön. Ein Titus. Das ist ja. Ein scharfer Schlitten. Wo treiben Sie sich? Bei der drauf geschissen. Da ist eine. Ich habe, oder vielmehr hatte, einen Mitarbeiter. Einen sehr fähigen Hacker namens Little Guy. Als er kürzlich verhaftet wurde, hat er mit der Regierung einen Deal gemacht. Nämlich, dass er nicht hingerichtet, sondern nach Korea abgeschoben wird. Im Tausch gegen Informationen, Codes und Passwörter. Letztere brauche ich natürlich wieder. Wir hatten keine Ahnung, wo er steckt. Bis uns gestern der Zufall geholfen hat. Einer meiner Männer ist über einen Betrunkenen gestolpert, der Little Guy nach Korea ausfliegen soll. Ich will, dass Sie zum Flughafen fahren und diesen Piloten finden. Jetzt müssen mer den Piloten finden. Kann nicht so schwer sein. Wenn Sie den Piloten finden, stellen Sie ihn kalt und nehmen Sie seinen PDA. Er enthält seine Flugpläne. Hey, sag mal, mein Titus. Den haben sie umgebracht. Der Hund pfeift, oder was? Panau Airport. Scheiße, darf ich da rein? Wahrscheinlich nicht. Dagegen haben die was. Komm, festhalten. Den machen wir bondmäßig. Mit Vollgas. Die Reifen qualmen. Autobahn, ich komm jetzt. Wir haben Feindaktivität in diesem Sektor. Alle Einheiten. Und er schlug ein wie eine Bombe. Mensch, was geht hier doch? Auf die hab ich schon gewartet. Zwei Revolver. Wollt die Maschinenpistole. Er geht rein. Ja, außer. Feind geortet! Hey, Angriff! Angriff! Braucht Feuer. Aber hallo. Mehr Feuer. Von da oben. Da ist der Bastard! Bastard, wo soll das heißen? Feuer heißt das. So, mit dem Pilot, wie schaut's denn aus? Da ist es. Laden Sie die Flugpläne runter. Ah, da wären wir. Little Guy wartet schon auf dem Flugfeld. Kann es gar nicht erwarten, mit all seinen Codes und Passwörtern abzuhauen. Little Guy Flugzeug entführen, ja, das is auch noch. Weil ich fliegen kann. Geh von der Seite! Von der Seite? Wer kommt von der Seite? Oh, Scheiße. Häng ich hinten nämlich. Muss eigentlich gar nicht. Einen Hammer. Moment, kurzer Zwischenstopp. Und weiter geht's. Von hier unten. Hey, Amigo. Welcher Bruder? Hey, Baby, wie schaut's aus da? Bringen wir es zu Ende. Ein MG, wart emal. Das ist ganz gut. Jetzt werden wir alle viel Spaß. Komm, das war die Bombe. Oh Gott. Da wird geschossen. Und richtig. Alter, Bub ist wirklich nicht. Macht ernst. Du Heiliger. Welche Sau war denn das? Wer hat die Raketen? Der Rocketman. Was ist da? Oh Gott, nicht so fliegen. Ach so, die Klone. Tut mir recht, ey. Helfen Sie mir etwa, das Land zu verlassen? Nicht wirklich. Mein Freund, bringen Sie Little Guy zu uns, damit wir an seine Informationen kommen. Oh, Freunde, wo wollen Sie doch? Kann ich abheben? Oh, Scheiße. Ich mag behaupten, die sind gescheitert. Hängt ein bisschen. Krawallbub. Oh, mein Flugzeug. Hängt da trotzdem drin. Da mehr Alarm und mehr Gegner. So, wie krieg ich das da raus? Wahrscheinlich gar nicht mehr. Kann das zerstören? Dann werde ich scheitern, oder? Wird wahrscheinlich. Der fix. Halt Schlamassel, gell? Und du nicht. Habt ihr ein Fahrzeug? Dann zieh ich's raus. Also, gleich scheitern die. Ja gut, muss scheitern. So wenig. Und Game over.